Guten Morgen miteinander und herzlich willkommen zu einer neuen Aufnahme von Let's Play Minecraft Tropicraft auf Schweizerdeutsch. Wir gehen da gerade wieder in unsere Welt hier. Ja, als ich da die letzte Folge aufgeladen habe, ist mir aufgefallen, wie extrem scheiße dass ich bin. Vor allem, was Sterben und so angeht. Ich hoffe, wir werden in Zukunft weniger sterben. Ich werde ein bisschen mehr darauf schauen, dass wir nicht mehr so viel sterben. Ja, ich kann mich einfach nochmal entschuldigen, weil mir das eigentlich ziemlich peinlich war, wenn ich das hochgeladen habe. Aber ja, es gibt's halt. Gell, du Affi Aff, du Grüsel, du. Ja. Gut, wir haben doch gerade letztes Mal da den Glowstone rausgeholt, habe ich gemeint. Oh, sind wir voll? Ja, voll. Das heisst, wir gehen jetzt erstmal zurück. Oder kann ich Bambu mitnehmen? Ein bisschen. Aber eigentlich brauchen wir die. Die Samen da, die brauchen wir nicht. So, dann können wir da ein bisschen Bambu mitnehmen. So. Oh, von diesen Dingen hat es anders viel da. Kann man die mitnehmen? Nicht, was haben wir denn zu viel? Tiki Torch Pole. Frog Leg, das brauchen wir nicht. Können wir da noch ein paar von diesen Dingen da mitnehmen. Von denen da. Boah, da hat es anders viel von diesen Pflanzen. Ist ja voll nicht normal, Mann. So. Oh. Bist schon böse, du? Hast du Hörner, du? Ja, du hast Hörner, aber kann ich das leben. Weil wir sind ja nicht so fies, oder? Da und sind da halt Tiere am Abschlachten. Wir haben ja gemerkt in der letzten Aufnahme, dass das nicht so eine gute Methode ist. Wisst ihr was? Den können wir jetzt eigentlich da anpacken. Ich brauche es nicht. So. Goodly. Very goodly. Ananas noch mitnehmen? Nicht. Oh, da hat so ein Grüssel halt. So ein Foodie-Haufen. So ein breites Siech. Lassen wir jetzt mal in Frieden. Und der Vulkan spuckt schon wieder. Da haben wir jetzt den alle gesehen, den Lavaball. Da hat es auch einen. Und da. Oh, das ist nicht schön. Gar nicht schön. Wir sind doch eigentlich am Palmenholzfarmen gewesen. Ja voll, wir haben da noch ein bisschen Platz. Da können wir da noch ein bisschen mitnehmen. Ich hoffe, wir verrecken jetzt nicht. Aber so einen Lavaball auf dem Grind oder so etwas Ähnliches. Das müssen wir dann wieder da säckeln. So. Nachher machen wir, glaube ich, am Hausbau weiter, würde ich mal sagen. Oder wir können auch in die Höhle gehen. Jetzt sind wir auch schon lange nicht mehr gesehen. Und wir haben irgendwie ein bisschen wenig Eisen, habe ich das Gefühl. Gell, du Huhn, gell, das findest du auch. Ja, komm, sag mal etwas. Komm, hopp. Ja, dann halt eben nicht. So. Bauen wir den schnell ab. Haben wir Sand? Natürlich nicht, wir müssen noch Dreck nehmen. So. Du kommst mit. Es windet da gerade wieder. Oh, die Lautstärke habe ich gar nicht geschaut. Ja, ist gut. Komm da. Ich brauche. Hey. Ich brauche mir. Ja. So. So. Dann müssen wir jetzt mal zurücksäckeln. Da ist unser Bambuswald am Wuchern, Bambuwald am Wuchern. He? Oh, Spinni. Spinni, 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 Spinni. Ja, voll in Arsch. Ah, nein, eigentlich nicht, aber trotzdem voll in Arsch. Okay. Dann müssen wir dann. Boah. Da können wir da eigentlich mal so eine Plantage machen. Ich habe mir auch noch überlegt, wie wir da könnten zuerst hier oben unser Haus fertig machen und dann machen wir da unten noch so einen Vorgarten. Also wenn ihr wisst, was ich meine, da unten so ein bisschen Zäune, ein paar so halbe Gebäude und so halt. Und der geht da immer noch nicht, das ist ja abnormal. Wir kommen eigentlich schon unsere erste Tiki Pole. Ah nein, wir brauchen Fackeln. Das ist sehr gescheit, wir haben das Haus ohne Fackeln. So gibt die viel Licht. Gehen wir mal schauen. He. Können wir die da außen anstellen? So. Wunderschön. Eben Kohle brauchen wir dann auch noch. Oh, und das können wir gerade machen. Eine Druckplatte. Kommt da hin. Voll easy. Schlieb, schlieb, schlieb. Schnarch. So. Guten Morgen. Oh, es windet. Es windet aber übelst. Was haben wir da drin? Ah, Bambu. Kann man das mal da noch tun? Und da ist auch noch gerade. Ein roher Fisch. Oh, der kommt in den Ofen. Da haben wir noch ein bisschen Kohle. Und noch ein bisschen Glas auch noch. Genau, wir waren am Glasbrötchen. Oh, 18 Diamant. Eigentlich könnten wir uns ein Diamantschwert machen, das machen wir erst, wenn das kaputt ist. Haben wir doch da noch so komische Fresh Marlin. Ein frischer Marlin. Fragt mich nicht, was ein Marlin ist. Ich habe keinen Plan. So. Was kommt auch da rein? Oh, der leuchtet ja. Da haben wir so ein Pilz. Zuckerrohr. Können wir anpflanzen. Wir müssen da unbedingt mehr Glas hier tun, sonst kann man da immer. Wir müssen mal eine Bambusfarm machen. Ein Busbamb! Busbamb! Das machen wir, glaube ich, nachher. Oder? Vielleicht auch nicht nachher, ich weiß noch nicht. So, dann da geht noch ein bisschen Palmwood mit. Ich probiere jetzt auch nicht mehr so viel Fails zu bauen beim Haus, das hat mich ein bisschen gestört. So. Boah, wir haben sowieso, wir haben da noch anders viel Vormerkungen. Dort noch so einen Garten machen, da noch eine Bambusfarm, dort hinten eine Bambufarm, dann müssen wir noch das Haus fertig machen, dann müssen wir noch in die Höhle, dann müssen wir noch so einen Mahagonibaum wissen, wie man den abpflanzt. Oh, wir haben Hunger. Können wir auch Axt essen? Nein, wohl nicht. Was kann man da essen, was wir dabei haben? Meine Rüstung, ja voll. Schön knackig und fein. Extrem gut. Kein Food. Oh, da haben wir schon so Scales. Da. Cooked Frog Leg. Mal schauen, wie viel das der auffüllt. Wie viel Hunger. Ja, fein. Eineinhalb. Super. Hat sich gelohnt. Du, eine du? Ach. Was essen wir da? 4 Lemons. Wir ernähren uns da gesund. Zuerst essen wir da so einen halbtoten Frosch. Einen gekochten Frosch. Oh, da haben wir das Glas. Und nachher Früchte. Oh, wir haben viel Glas, hä? Ist cool. Kann man das nicht bräteln? Muss man das so essen? Weiß nicht. Das ist, glaube ich, Skyrim. Leuchtstein, nein, da können wir da zu den wertvollen Sachen nicht tun. Und der Sand kommt da weg. Den können wir da nicht tun. Der Sand kommt da hin. Da hin, da hin. So, dann können wir die Fischli bräteln. Und die rohes Rindfleisch. 2 leider. Ah, genau, mit den 9 Scales können wir uns jetzt. Was haben wir noch nicht? Hosen. Oh, wo sind die jetzt? Da. Einfach. Wo ist da mal kurz ein paar Hosen? So. Für Schuhe lange es gerade nicht. Nein, haben wir nur 2. Oh, Egg. Sorry. Ich weiss irgendwie nicht, an was das liegt. Zum Teil liegt es einfach, aber ja. Eisen brauchen wir ein bisschen mehr. Coconut Chunk. Das brauchen wir, das nicht, das können wir brauchen. So, ich denke, jetzt machen wir es doch mal endlich fertig. Steigen müssen wir ja dann auch noch haben. Select jetzt. Boah, es legt jetzt echt gerade. Das ist ein bisschen komisch. Vielleicht muss ich dann die Aufnahme beenden und nochmal neu anfangen. Aber ich hoffe es irgendwie nicht, weil das wäre jetzt nicht so geil.